Wow! Sag einmal, bist du narrisch? Was ist denn? Ja, meine Eier sind total blau. Tja, du bist doch der Traditionalist, der wollt, dass ich zu Ostern die Eier farb. Ja, aber doch net meine. Ich hab grad gemeint, mir fallt alles ab. Bist du deppert? Ja, was? Wie krieg ich das jetzt wieder runter? Bla, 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 mit warmem Wasser vorsichtig abtupfen. Das kannst jetzt aber du machen, Schneckerl, gell? Gib, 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 gib. Flo! Flo! Was blärrst denn so? Der Osterhas war doch gestern noch fleißig. Ja, fleißig am Saufen, oder was? Auweh, do mein ich, hat der Osterhas ein wenig was verwechselt, ha? Das mein ich auch. Und der Osterhas, der hat jetzt genau 2 Minuten Zeit, das in Ordnung zu bringen, sonst kümmert sich die Frau vom Osterhas um seine Eier. Und die findt dann keiner so schnell wieder. Okay. Gut. Hey, was ist denn mit dir los? Ich hab eine gute und eine schlechte Nachricht. Welche möchtest du zuerst hören? Keine Ahnung, die schlechte? Ich mein, Ostern fällt heuer aus. Hey, warum jetzt das? Ich hab grad einen Osterhasen zusammengefahren. Okay, hör auf. Du, ich kann da überhaupt nix dafür. Das Drecksviech ist mir direkt vors Auto gesprungen. Boah, das arme Viech. Ja. Ja, und was ist jetzt die gute Nachricht? Heut gibt's einen Hasenbraten. Das Drum hat mindestens 5 Pfund. Oh, schleich di. Das ist ja gar nix heilig, oder? Kannst ihn vorher noch segnen lassen, wenn du meinst. Ah, hör auf. Wo laufst denn jetzt hin? Sag mir lieber, wo das große Reindl ist. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.